Heute geht es los. Die Fastenzeit beginnt. Und das ist ja die perfekte Zeit, um sich selber, das Verhältnis zu sich, zu den Dingen, zu anderen, zu Gott, wieder zu klären und so ins richtige Lot zu bringen. Das bedeutet, sein Inneres und auch das Äußere einfach wieder zu ordnen. Manchmal reicht ja schon ein kleiner Schritt nach vorn, um die ganze Richtung zu verändern. Papst Leo formuliert es in seiner ersten Fastenbotschaft an uns so: Fastenzeit ist die Zeit, das Geheimnis Gottes in den Mittelpunkt unseres Lebens zu stellen, damit unser Glaube neuen Schwung erhält und unser Herz sich nicht in den Sorgen und Ablenkungen des Alltags verliert. Das hört sich doch gut an, oder? Es hat aber einen Haken und der wäre: Es braucht Verzicht. Unangenehm, Verzicht. Tja, also ganz ehrlich, kein Wort, das einem so richtig schmeckt, oder? Obwohl es uns, glaube ich, allen einleuchtet, was es uns bringt. Wir müssen uns ja nur mal umschauen, so um uns herum. Wir wissen alle, wie das ist mit dem Konsum. Ja, der ist aus den Fugen. Und wir sind es oft auch. Wir leben in einer Überflussgesellschaft, wo einfach alles, ob es uns gut tut oder nicht, mit einem Mausklick jederzeit zu haben ist. Aber das ist überhaupt nicht gesund. Und das geht nicht nur die Kinder und Jugendlichen unserer Gesellschaft was an, wenn beispielsweise über Social-Media-Verbot unter 16 diskutiert wird. Ja, da ist es vielleicht besonders schädlich. Aber es geht uns wirklich alle was an. Wie schaffen wir es, mal weniger zu scrollen, das Handy wegzulegen, unserem Gehirn, unserer Psyche, unserer Seele bewusst Pausen zu gönnen? Stichwort Mental Health. Das ist nur ein Bereich unseres Lebens, der natürlich ganz viel Einfluss hat. Papst Leo schlägt zum Beispiel vor, für diese Fastenzeit auf Worte zu verzichten, die andere verletzen und kränken. Also, dass wir nicht scharf reden oder nicht voreilig verurteilen, nicht schlecht reden über Abwesende, die sich nicht verteidigen können. Stattdessen sollen wir unsere Worte besser abwägen, Freundlichkeit pflegen. Verzichten hat also die Kraft, das Beste in uns hervorzubringen. Nicht nur für unseren Körper, sondern auch für unseren Geist und für unsere Seele, für uns als ganzer Mensch. Ja, warum ist das eigentlich so? Unsere Fähigkeit, Glück zu erleben, ist mit dem Verzichten einfach ganz eng verbunden. Nach einer langen Wanderung ist zum Beispiel ein Glas Wasser eine tolle Sache. Entbehrungen machen aus Kleinigkeiten Kostbarkeiten. Vielleicht kennen wir das gar nicht mehr so, weil wir ja alles im Überfluss haben und manchmal schon lange suchen müssen, bis etwas uns wieder so richtig Freude macht. Aber es geht beim Verzichten eben einfach auch darum, nicht nur den schnellen Kick zu suchen, den wir dann ständig brauchen, also vor allem körperlich, von unseren Sinnen her erleben wir den, aber der ist auch wieder ganz schnell vorbei und dann braucht es wieder mehr, sondern auch die geistige, seelische Ebene zu erreichen, die vielleicht leiser ist, aber dafür nachhaltiger und tiefer. Und dahin, also auch zum tieferen Glück, kommen wir oft nur um den Preis des Verzichtes auf der lauten Ebene der Sinne. Wenn wir lernen, richtig zu verzichten, können wir auch wieder so richtig genießen. Weniger ist mehr. Ich habe da eine schöne Anregung gelesen. Man könnte sich in der Fastenzeit einen Fastenzettel schreiben. Also, dass man es auch nicht vergisst, und zwar mit den Worten: mehr davon, weniger davon, niemals und immer. Mehr davon. Also zum Beispiel beten, Bibel lesen, ungefragt helfen, aufräumen, rausgehen. Oder weniger davon, mich beschweren, jammern,
schlechte Laune verbreiten, Social Media. Dann immer mein Bett am Morgen machen, freundlich sein, Kaffee ohne Zucker trinken. Niemals zocken am Computer, Süßigkeiten, Nein sagen, wenn man mich um was bittet. Einfach ein paar Beispiele, dann kann man sich was aussuchen. Manchmal reicht ein kleiner Schritt nach vorn, um eine ganze Richtung zu verändern, um sich innerlichen Freiraum zu verschaffen. Und das ist dann auch der Raum, in dem wir Jesus begegnen können, der uns sagt, lass das hinter dir, was dir schadet, und komm zu mir. Ich bin bei dir. Ich gehe mit dir und ich verändere dich. Wir werden ganz neue Menschen mit ihm. Es ist jetzt also die perfekte Zeit, wieder die tiefere Sehnsucht in uns wahrzunehmen und diese Spur wieder aufzunehmen. Was will ich wirklich? Dir nachfolgen, Jesus, den Fokus auf dich legen, den Weg mit dir gehen, heimwärts zum himmlischen Vater. Das ist ein Weg, der sich lohnt, den wir jetzt gemeinsam als Christen bis Ostern gehen können. Bist du dabei? Ha?